Was ist Bruxismus? Knirschen nachts und du schiebst und reibst und diese Muskulatur, der Masseter, unser Kaumuskel, der da und auch alle die folgen dann, spannen dann extrem an. Das nicht nur kurzfristig, sondern du machst das oft und länger in der Nacht. Und das heißt, du trainierst zumachen. Und das führt zu einer Kopfhaltung, die so nach vorne geht. Und das führt dazu, dass die Durchblutung schlechter wird. Du bist gestresst, wachst auch gestresst auf und hast Kieferschmerzen, Kopfschmerzen, Tinnitus, Schulter-Nackenbeschwerden. Also lass das Bruxen und trainier Entspannung.